Ein kleines Topinambur-Update. Ich hatte euch ja gezeigt, dass ich mir da welche gesammelt habe in der freien Natur und die in einem Eimer mit Sand quasi konserviert habe jetzt über den Winter. Und ein paar hatte ich jetzt in den Kühlschrank gelegt, weil ich sie demnächst benutzen wollte. Ihr seht, da ist noch der Sand dran, damit sie nicht austrocknet. Und tatsächlich im dunklen Kühlschrank bei, was weiß ich, 5, 6 Grad, hat die angefangen, Wurzeln zu bilden, auszutreiben, und damit habe ich jetzt ehrlich gesagt nicht gerechnet. Das passiert manchmal da, wo ich sie gelagert habe, aber im Kühlschrank ist es bisher noch nicht passiert. Und ja, eigentlich hatte ich das nicht vor, aber ich werde jetzt auch in den nächsten Monaten ein paar in den Garten einbuddeln und gucken, ob die Pflanzen dann da rauskommen und mich mit ihren Blüten erfreuen. Sehen ja aus wie kleine Sonnenblumen, vielleicht vermehren sie sich auch und ich kann im Garten was ernten.